Hören. Teil 1. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. वीवर्स अगर आप चाहते हैं किसी भी लेवल की जर्मन सीखना तो आप मुझसे कमेंट्स में 1. राब्ता करें मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें Guten बेल आइकन Morgen. को क्लिक करें Das Frühstück hier ist lecker, oder? Ja, es ist wirklich lecker. Gehen Sie heute ins Museum? Nein, ich gehe zum Markt. Gute Idee. Na dann, viel Spaß heute. Danke. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Guten Morgen. Das Frühstück hier ist lecker, oder? Ja, es ist wirklich lecker. Gehen Sie heute ins Museum? Nein, ich gehe zum Markt. Gute Idee. Na dann, viel Spaß heute. Danke. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. वीवर्स मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी अपलोड होने वाली हर वीडियो जो जर्मन से उर्दू और हिंदी में ट्रांसलेट की गई है आप तक पहुंचती रहे 2. Guten Abend. Haben Sie noch ein Einzelzimmer frei? Guten Abend. Moment mal. Ja, Sie haben Glück. Wir haben noch ein Einzelzimmer frei. Wie lange möchten Sie bleiben? Nur eine Nacht. Was kostet das Zimmer? Es kostet 45 € pro Nacht. Mit Frühstück? Ja, der Preis ist mit Frühstück. Das Restaurant ist hier links. Möchten Sie ein Zimmer mit Internetanschluss? Ja, gern. Aber was kostet ein normales Zimmer und ein Zimmer mit Internetanschluss? Das Zimmer ohne Internetanschluss kostet 45 €. Das Zimmer mit Internetanschluss 55. Alle Zimmer haben auch einen Fernseher, eine Minibar und ein Bad. Ich nehme das Zimmer mit Internetanschluss. In Ordnung. Ich brauche noch Ihre Adresse. Goethestraße 12 in Berlin. Die Postleitzahl ist 10 625. Danke. Zahlen Sie mit Kreditkarte? Ja. Hier ist Ihr Zimmerschlüssel. Ihre Zimmernummer ist die 328. Schönen Aufenthalt. Danke. Guten Abend. Haben Sie noch ein Einzelzimmer frei? Guten Abend. Moment mal. Ja, Sie haben Glück. Wir haben noch ein Einzelzimmer frei. Wie lange möchten Sie bleiben? Nur eine Nacht. Was kostet das Zimmer? Es kostet 45 € pro Nacht. Mit Frühstück? Ja, der Preis ist mit Frühstück. Das Restaurant ist hier links. Möchten Sie ein Zimmer mit Internetanschluss? Ja, gern. Aber was kostet ein normales Zimmer und ein Zimmer mit Internetanschluss? Das Zimmer ohne Internetanschluss kostet 45 €. Das Zimmer mit Internetanschluss 55. Alle Zimmer haben auch einen Fernseher, eine Minibar und ein Bad. Ich nehme das Zimmer mit Internetanschluss. In Ordnung. Ich brauche noch Ihre Adresse. Goethestraße 12 in Berlin. Die Postleitzahl ist 10 625. Danke. Zahlen Sie mit Kreditkarte? Ja. Hier ist Ihr Zimmerschlüssel. Ihre Zimmernummer ist die 328. Schönen Aufenthalt. Danke. Guten Tag. Haben Sie noch Zimmer frei? Ja. Brauchen Sie ein Einzelzimmer oder ein Doppelzimmer? Ein Einzelzimmer bitte. Gibt es bei Ihnen Halbpension oder Vollpension? Natürlich.
Frühstück gibt es von 7 bis 9:30 Uhr. Abendessen ab 19 Uhr. Danke. Was kostet das Zimmer? Das kostet 108 Euro pro Nacht. Zahlen Sie mit Kreditkarte oder bar? Ich bezahle das mit Kreditkarte. Kann ich Ihnen sonst noch irgendwie helfen? Nein, danke. Guten Tag. Haben Sie noch Zimmer frei? Ja. Brauchen Sie ein Einzelzimmer oder ein Doppelzimmer? Ein Einzelzimmer bitte. Gibt es bei Ihnen Halbpension oder Vollpension? Natürlich. Frühstück gibt es von 7 bis 9:30 Uhr. Abendessen ab 19 Uhr. Danke. Was kostet das Zimmer? Das kostet 108 Euro pro Nacht. Zahlen Sie mit Kreditkarte oder bar? Ich bezahle das mit Kreditkarte. Kann ich Ihnen sonst noch irgendwie helfen? Nein, danke. Vier. Guten Tag. Was kostet eine Eintrittskarte für die Picasso-Ausstellung? 4,50 €. Auch für Studenten? Nein, die Studentenkarte ist ein bisschen billiger. Sie kostet nur 4 €. Ich möchte 2 normale Karten und eine Studentenkarte. 13 €. Danke. Hier sind die Karten. Die Ausstellung ist hier rechts. Dankeschön. Guten Tag. Was kostet eine Eintrittskarte für die Picasso-Ausstellung? 4,50 €. Auch für Studenten? Nein, die Studentenkarte ist ein bisschen billiger. Sie kostet nur 4 €. Ich möchte 2 normale Karten und eine Studentenkarte. 13 €. Danke. Hier sind die Karten. Die Ausstellung ist hier rechts. Dankeschön. Fünf. Mir ist ganz schwindlig. Brauchen Sie einen Arzt? Ja, bitte. Kann ich auch etwas Wasser haben? Natürlich. Haben Sie Kopfschmerzen? Ja, und mir ist übel. Soll ich einen Krankenwagen für Sie rufen? Ja, bitte. Vielen Dank für Ihre Hilfe. Mir ist ganz schwindlig. Brauchen Sie einen Arzt? Ja, bitte. Kann ich auch etwas Wasser haben? Natürlich. Haben Sie Kopfschmerzen? Ja, und mir ist übel. Soll ich einen Krankenwagen für Sie rufen? Ja, bitte. Vielen Dank für Ihre Hilfe. Sechs. Sag mal, hast du schon Ideen für unsere Woche Urlaub? Wir wollen ja zu Hause bleiben, aber ich möchte schon jeden Tag etwas Besonderes machen. Vielleicht ein bisschen Sport? Oder Kultur? Mal sehen. Wir könnten ins Kino gehen. Am Montag kommt ein guter Film. Gute Idee. Montags gibt's dort Ermäßigung. Und am Dienstag müssen wir zu unserem Tanzkurs, oder?
Diese Woche nicht. Die Lehrerin ist auch im Urlaub. Wir könnten ins Theater gehen. Ich habe gesehen, es gibt ein interessantes Stück. Warum nicht? Dann müssen wir am Mittwoch aber Sport machen. Klar, wir können schwimmen gehen, im neuen Schwimmbad. Aber du weißt doch, dass ich das nicht gerne mache. Sag mal, hast du schon Ideen für unsere Woche Urlaub? Wir wollen ja zu Hause bleiben, aber ich möchte schon jeden Tag etwas Besonderes machen. Vielleicht ein bisschen Sport? Oder Kultur? Mal sehen. Wir könnten ins Kino gehen. Am Montag kommt ein guter Film. Gute Idee. Montags gibt's dort Ermäßigung. Und am Dienstag müssen wir zu unserem Tanzkurs, oder? Diese Woche nicht. Die Lehrerin ist auch im Urlaub. Wir könnten ins Theater gehen. Ich habe gesehen, es gibt ein interessantes Stück. Warum nicht? Dann müssen wir am Mittwoch aber Sport machen. Klar, wir können schwimmen gehen, im neuen Schwimmbad. Aber du weißt doch, dass ich das nicht gerne mache. Hören. Teil 2. Kreuzen Sie an. Richtig oder falsch. Sie hören jeden Text einmal. Beispiel. Meine Damen und Herren, auf Gleis 3 erhält Einfahrt der ICE 212 von Hamburg nach München, über Mannheim, Stuttgart und Augsburg. Die Wagen der ersten Klasse halten in den Abschnitten A und B, die Wagen der zweiten Klasse halten in den Abschnitten C bis E. Sieben. Meine Damen und Herren, wegen einer Störung im Betriebslauf hat der IC 788 von Kiel nach Hamburg Ankunft 13:20 Uhr, eine halbe Stunde Verspätung. Ich wiederhole, der IC von Kiel nach Hamburg kommt circa eine halbe Stunde später. Wir bitten um Ihr Verständnis. Acht. Verehrte Kunden, unsere große Herbstaktion im ersten Stock. Schuhe im Sonderangebot. Herrenschuhe, Damenschuhe und Kinderschuhe heute billiger. Kommen Sie in den ersten Stock. Neun. Frau Malzahn, gebucht auf Lufthansa-Flug 544 nach London. Bitte zur Information in Halle 1. Frau Malzahn, bitte in Halle 1 zum Informationsschalter. Zehn. Meine Damen und Herren, die S-Bahn nach Frankfurt fährt heute nicht auf Gleis 3. Wegen Bauarbeiten an den Gleisen fährt die S-Bahn heute auf Gleis 5. Teil 3. Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 11. Was nimmst du zu trinken? Einen Orangensaft. Und du? Ich nehme eine Apfelschorle. Was isst du heute? Ich glaube, ich nehme einen Salat und eine Suppe. Wo siehst du die Suppen? Ich finde die Suppen nicht. Seite 3 oben. Es gibt 2 Suppen. Eine Tomatensuppe und eine Soljanka. Oh, toll. Dann nehme ich eine Soljanka.
Ich esse heute Soljanka. Was nimmst du zu trinken? Einen Orangensaft. Und du? Ich nehme eine Apfelschorle. Was isst du heute? Ich glaube, ich nehme einen Salat und eine Suppe. Wo siehst du die Suppen? Ich finde die Suppen nicht. Seite 3 oben. Es gibt 2 Suppen. Eine Tomatensuppe und eine Soljanka. Oh, toll. Dann nehme ich eine Soljanka. Ich esse heute Soljanka. Nummer 12. Guten Tag, Ihren Reisepass bitte. Hallo, hier ist er. Und hier ist mein Ticket. Ihr Gepäck? Die Tasche und der Koffer. Geht die Tasche als Handgepäck? Ja, bitte. Möchten Sie am Fenster oder am Durchgang sitzen? Am Fenster, bitte. Okay, hier ist Ihre Bordkarte. Ihr Sitzplatz ist am Fenster. Oh, danke. Tschüss. Tschüss. Guten Tag, Ihren Reisepass bitte. Hallo, hier ist er. Und hier ist mein Ticket. Ihr Gepäck? Die Tasche und der Koffer. Geht die Tasche als Handgepäck? Ja, bitte. Möchten Sie am Fenster oder am Durchgang sitzen? Am Fenster, bitte. Okay, hier ist Ihre Bordkarte. Ihr Sitzplatz ist am Fenster. Oh, danke. Tschüss. Tschüss. Nummer 13. Was möchten Sie trinken? Kaffee oder Tee? Ich möchte einen Kaffee. Zucker? Sahne? Beides bitte. Und ich möchte auch gerne ein Wasser. Stilles Wasser oder mit Kohlensäure? Ein stilles bitte. Einen Augenblick. Bitte schön. Ihr Kaffee und Ihr Wasser. Oh, danke. Was möchten Sie trinken? Kaffee oder Tee? Ich möchte einen Kaffee. Zucker? Sahne? Beides bitte. Und ich möchte auch gerne ein Wasser. Stilles Wasser oder mit Kohlensäure? Ein stilles bitte. Einen Augenblick. Bitte schön. Ihr Kaffee und Ihr Wasser. Oh, danke. Nummer 14. Guten Tag, ich habe eine Reservierung. Guten Tag. Einen Augenblick bitte. Wie ist Ihr Name? Mein Name ist Hoffmann. Martina Hoffmann. Genau. Ihre Unterschrift bitte. Danke. Und hier ist Ihr Schlüssel. Zimmernummer 254. In welcher Etage ist mein Zimmer? Ihr Zimmer ist in der 2. Etage. Danke. Guten Tag, ich habe eine Reservierung. Guten Tag. Einen Augenblick bitte. Wie ist Ihr Name? Mein Name ist Hoffmann. Martina Hoffmann. Genau. Ihre Unterschrift bitte. Danke. Und hier ist Ihr Schlüssel. Zimmernummer 254. In welcher Etage ist mein Zimmer? Ihr Zimmer ist in der 2. Etage. Danke. Nummer 15. Hallo, wie geht es euch? Ich hoffe, ich störe euch jetzt nicht.
Hallo, Steffi. Es geht uns gut. Und dir? Oh, es geht mir super. Das Studium klappt ganz gut. Und ansonsten ist auch alles in Ordnung. Na schön. Wann besuchst du uns? Wir laden dich ein. Tja, ich möchte euch auch mal wiedersehen. Vielleicht zu Ostern? Seid ihr zu Ostern zu Hause? Ja, Ostern passt uns eigentlich gut. Dann machen wir das so. Und wir rufen dich nochmal an. Okay. Tschüss. Hallo, wie geht es euch? Ich hoffe, ich störe euch jetzt nicht. Hallo, Steffi. Es geht uns gut. Und dir? Oh, es geht mir super. Das Studium klappt ganz gut. Und ansonsten ist auch alles in Ordnung. Na schön. Wann besuchst du uns? Wir laden dich ein. Tja, ich möchte euch auch mal wiedersehen. Vielleicht zu Ostern? Seid ihr zu Ostern zu Hause? Ja, Ostern passt uns eigentlich gut. Dann machen wir das so. Und wir rufen dich nochmal an. Okay. Tschüss.